Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gebet, ewiger Gott, lenke unseren Sinn von den vergänglichen Dingen auf das, was bleibt. Gib, dass wir nach dem Beispiel der seligen Blandine in aufrichtiger Liebe unsere Lebensaufgabe erfüllen. Und eins zur Anschauung deiner Herrlichkeit gelangen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Dienstagsgebet zur heiligen Mutter Anna. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Aus dem tiefsten Grunde meines sündigen Herzens grüße ich dich, o hochgebenedeite Mutter Sankt Anna. Mit diesem Herzensgruß wünsche ich dir Glück zu allen Gnaden, die dir der liebe Gott an diesem Tag erwiesen hat. Gebenedeit sei der Dienstag, an dem du zum Trost der armen Sünder als ein klares Morgenrot in deiner Geburt aufgegangen bist. Gebenedeit sei der Dienstag, an dem du als ein vollkommener Mond voller Tugend und Verdiensten deinen seligen Geist aufgegeben hast. So hat Christus alle zu segnen versprochen, die dich am Dienstag ehren und dich in ihren leiblichen und seelischen Nöten anrufen. Darum ehre ich dich, Sankt Anna, an diesem heutigen Dienstag und rufe dich aus dem Grunde meines Herzens an. Komme mir zur Hilfe in meinen leiblichen und geistigen Nöten und leiste mir Trost. O du selige Großmutter Jesu. In deinem Namen lobte ich Gott wegen deiner glückseligen Geburt und deinem glorwürdigen Hinscheiden aus dieser Welt. Demütig bitte ich dich, nimm mich unter die Zahl deiner lieben Kinder auf und schließe mich in dein treues, mütterliches Herz. Dann werde ich dich immer da in meinem Herzen verschlossen halten und dich nie mehr verlieren. Das liebe Jesuskind, verknüpfe unsere Herzen mit einem starken Liebesband. Deine liebe Tochter Maria, erhalte unsere Liebe in Zeit und Ewigkeit. Vater im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Sankt Anna, voll der Gnaden.
Samt aller voll der Gnade, du Bild der Heiligkeit, gepriesen sei dein Name, jetzt und in Ewigkeit. Wir loben dich, sagt Anna, heilige Mutter Anna, Sankt Anna, bet für uns. Wie heilig war dein Leben, wie gut und engelrein. Wie wollen uns bestreben, so fromm wie du zu sein. Wir loben dich, Sankt Anna, heilige Mutter Anna, Sankt Anna, bitt für uns. Gern trugst du jedes Leiden, das Gott dir hat gesandt, und nahmst es gern mit Freuden aus seiner Vaterhand. Wir loben dich, Sankt Anna, heilige Mutter Anna, Sankt Anna, bitt für uns. Sankt Anna, du Patronin und Schutzfrau unserer Fahrt, halt über uns die Hände, behüt uns in Gefahr. Wir loben dich, Sankt Anna, heilige Mutter Anna, Sankt Anna, bitt für uns. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit, Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen.